Grüezi wohl, YouTube! Das Jahr ist bald vorbei und wir schreiben bald das Jahr 2026. Und ich dachte mir, ich mache ein kurzes Update, was uns da in 2026 ereilt, weil ich denke, das Jahr 2026 wird das, was wir bis jetzt hatten in Diablo 4. Season 10 und Season 11 waren richtig nice jetzt mit dem Paladin schon in Season 11. Richtig Bock. Und 2026 kommt ja das ganze DLC und noch eine weitere Klasse. Und es gibt ja ein Video dazu und das ziehen wir uns jetzt rein. Hate me. Your fate is my doing. You think you've lost everything, and yet there is so much more I can take. Wir facen das ultimative Böse, Chat. Na gut. Neue Kampagne gibt's auch. Das ist geil mit neuen Bossen etc. Hier so eine Krabbe. Das ist richtig nice. Und natürlich der Paladin, den wir jetzt schon richtig gespielt haben. Und eine Secret-Klasse, wo hier im Background ist. Mal schauen, was es wird. Vielleicht irgendein Hexer oder Amazone haben auch viele im neuen Gebiet, was auch kommt hier im Video. Genau hier die neue Region, was schon mal richtig nice aussieht. Und hier eines der wichtigen. Der Würfel. Wir unsere Items bearbeiten können. Dann hier auch ganz wichtig. Das ist jetzt schon ein bisschen beim Paladin erweitert worden. Danach wird es natürlich für jede Klasse das geben. Dass wir viel mehr mit den Fähigkeiten machen können. Ja, wir haben hier bei einer Fähigkeit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 verschiedene Sachen. Sogar die Ultis kann man abändern. Am Talisman, Set-Bonus. Auch richtig nice, kann man noch mehr pushen. Und Endgame, auf das wir glaube alle am meisten gespannt sind. So wie man es im Video sieht, kann man da sich eine Route planen und dann halt durchrennen. Und dann bekommt man durch den Warplan, Kriegsplan, ja, verschiedene Belohnungen. Ja, da müssen wir uns bereit machen. For hell is no longer coming. Hell is Mephistos ist bereit, geschlagen zu werden von uns. Gehen wir nochmal schnell zurück. Hier eigentlich eine recht große, gute Übersicht. Mache ich mal schnell hier oben ein, schön auf seinen Kopf. Also, zur linken Seite sehen wir eben den Würfel und die Taste und Variation von Bonuseffekten. Also was man einmal sieht bei den großen Erneuerungen, man kann jetzt bis 12 Punkte vergeben. Hat natürlich auch mehr Punkte, weil wir bis Level 70 spielen können. Also wird von 60 auf 70 erhöht, was schon mal gut ist für uns. Der Würfel eigentlich sehr viel Neues bringt. Also jede Klasse hat das, 8 Klassen haben es dann. Man kann massive Überarbeitung von Fertigkeitsbäumen haben wir schon gesehen. Auch die Variation wird natürlich dann ergänzt. Stufen werden erhöht auf 70 und neue Beutefilter kommen. Also ein Loot
Filter kommt und das ist so gut, was kommt. Auch gerade bei den Bossen, wenn man Bosse wiederholt macht und da jede scheiß Unique Drop, dass man das einfach ausspricht, was man da will, oder jetzt auch bei den Goblin Runs, wenn man da durchrennt und es poppt so viel auf, wenn man da so viel kann ausblenden, göttlich. Handwerkssystem wird auch nochmal überarbeitet mit dem Sporadikwürfel hier und Talisman Set Boni gibt es dann. Eben das Endgame haben wir schon im Video gesehen. Bin gespannt, was da genau kommt, aber hier auch nochmal eben Level 70 und dann hier unten, was sehr spannend ist, wir sind jetzt gerade Dezember 2025, Season 11 mit Paladin, Februar wird es wahrscheinlich den PTR geben und da können wir vielleicht schon den Horatiwürfel, Talisman und den neuen Fertigkeitsbaum testen und dann im März kommt Season 12. Und dann in der Season 12 kommt das DLC im April. 28. April. Also das wird richtig viel neues Zeug kommen. Also wenn man in Diablo reingehen will, ich denke 2026 ist der beste Point, um das zu machen. Wir werden jetzt weiter grinden in Season 11. Wir haben jetzt Pit 120 geschafft. Und dann spätestens Februar in PTR gehen und dann im März in die Season 12 rein. Und dann im April 2026 ins neue DLC mit der neuen Klasse reingehen. Wenn ihr nichts verpassen wollt, gerne ein Follow da lassen, gerne ein Like da lassen, gerne einen Kommentar da lassen, auf was ihr euch am meisten freut oder was ihr gerne noch in-game haben. Und falls ihr irgendwo Hilfe braucht beim Hochziehen, braucht mehr Equipment, möchtet Goblin Breaches machen oder auch Mythic Prankster Runs, kommt gerne in meinen Livestream. Wir verschenken da alles. Sobald wir was gefunden haben, haben wir es in der Community. Danke euch fürs geile 2025 und wir hören uns spätestens 2026 wieder. Ciao!